Nico, kannst du ein bisschen zurück? Dann steht es auf der Straße. Ich denke, das geht nicht, aber. Stimmt, das geht nicht. Das ist überfordert. Ich habe den auch gehabt, ganz früher, ein Jahr lang. Das ist gleich gelenkt und nicht her. Du machst jetzt auch mal Feierabend. Ja. Steuern ist hier an.